das große Rad wird jetzt abgesenkt. Alles geschieht natürlich hydraulisch. Der Motor in diesem Fahrzeug übrigens ebenfalls ein 12-Zylinder V-Motor, der auch im Panzer nicht verbaut wurde. Und dann wird über verschiedene Hebel der Antrieb aufs Lenkrad gesetzt und dann geht's los. So, Sie sehen, das Rad gibt praktisch die Erde nicht nur raus, sondern rechts und links neben diesem Rad befindet sich auch noch Auswurfvorrichtungen. Wir werden gleich mal sehen, lasse ich einfach mal von den Bildern beeindrucken. Sie merken, welche schiere Kraft dahinter steckt.